Helene, wie müht's Nacken? Ich bin absolut voll in Partnerschaft ob Augenhöhe. Zum Beil hätten wir den Posten als CEO anbohren. Ja. Wat? Oh, Helene, nee! Dass Helene weiterhin mal mit manchen Problemen kriegen würd, das wär mir vor's kloa. Ich wollt ihm sexuelle Freiheit vermitteln und nu will er heim worden. Du steigdor ist heim blöd. Ich geh ne Kröck anher, du in die Büro in die Bank! Das ist doch Murks! Die Ehe ist ein Erfindung von der Frons zur Unterwerfung des Mannes. Der Mannslied ward dressiert. Söte, du musst noch so viel lernen! Ich bin der Mann hier! Mordt du das? Ich bin der Mann!